Es war einmal an einem geheimnisvollen Ort in der Nähe einer sehr, sehr alten Stadt. Das Lagerfeuer knisterte. Eine wohlige Wärme breitete sich aus. Bei genauerem Hinsehen kann man eine Gruppe von intensiv diskutierenden Menschen sehen. Oder sind es Kobolde? Oder? Nein, wenn man genau hinhört, fällt dir auf, es sind Tischtennisspieler. Wahnsinn! Wie kann es sein, dass so viele Freaks sich um ein Lagerfeuer scharen? Ja, sie essen und trinken und sie sind anscheinend sehr glücklich. Die geheimen Zutaten für eine neue Zauberwaffe werden erörtert. Die gefährlichen Beläge werden heiß diskutiert und gewürzt mit neuem Material will man die Gegner in der Zukunft verblüffen. Aydin, der Glückliche, kümmert sich um das Lagerfeuer. Wehe, es brennt nicht mehr so intensiv. Mit einer Serie von Vorhand- und Rückhand-Schaufelschlägen wird es wieder in Form gebracht. Ja, gerade nichts. Dann trockenes Brot, oder? Musst du auch noch fahren? Ja, ja. Da geht auch Ich muss jetzt überall los, weil ich muss morgen um 10 Uhr in Nürnberg sein. Wie machen wir das? Erfahrungen und Rezepte werden besprochen, wie man demnächst Gegner und Zuschauer verblüffen will. Neue Zaubertricks und alte Erfolgsrezepte werden ausgetauscht, um gemeinsam sowohl an den Esstischen als auch an den Spieltischen zuschlagen zu können. Ja, ein paar, aber ich habe meinen Unterschnitttopf drin. Gut. Ja, da ist ein Gegenüber, der eine hat einen Unterschnittaufschlag gemacht, der Frank Schlobach. Also mit links halt was mit diesen Hühnern und der Seite wirklich voll Ja, so im Kopf schon. Du bist eigentlich mit langen Locken, hat seine langen Locken hingehalten und dann war ich dran. Der ist richtig Weil ich kam stark. auf mich zu und ich habe gedacht, oh Scheiße, Die Hälfte das könnte angeschaut da wohl oder drin letztes sein. Jahr. Und dann dachte ich, schupfe mal in die Mitte rein. Ja, nehmen wir das. Ja, genau, man muss das. Ich weiß, bis 15. August. Aber kann es spielen. Aber er kann alles mitmachen. Er kann Ich ja noch lange hin, aber das morgen ist schon der dritte. Das Wochenende ist der 10. Aber ich tippe nie mehr, dass es auf nächstes Wochenende fällt. Also ich glaube mal, wenn ich... Magst du haben? Ja, Brie! Oder Säge. Stell ich mal Glas dahinter. Aber nicht. Total gesättigt und gestärkt, voll mit neuen Ideen und Wissen. Bestätigt durch den Erfahrungsaustausch träumen sie davon, was in der neuen Saison alles besser und erfolgreicher sein wird.